Ein weiteres Gedicht von Henri David Thoreau. Der Sommerregen, wo er sehr schön zum Ausdruck bringt, wie auf der einen Seite Natureindrücke ihn bewegen und anregen, aber noch sehr stark in ihm vor allem sind die Eindrücke, die er über das Lesen aufgenommen hat, über das Wissen. Hören Sie, der Sommerregen. Weg mit den Büchern, bin des Lesens satt. Mein Geist schweift immer von den Seiten fort, zur Wiese, wo er reichere Nahrung hat. Sein wahres Ziel, das trifft er ja nur dort. Plutarch war gut, Homer ist gut gewesen. Wie Shakespeare lebte, so lebten gern auch wir. Plutarch hat nichts, was schön und wahr gelesen. Selbst Shakespeares Bücher sind ja nur Papier. Was schert mich, wenn unterm Walnussbaum ich ruh und les, was in Troja einst die Griechen machten, wo sich hier auf dem Hügel liefern nur die Ameisen sehr viel gerechtere Schlachten. Homer mag warten, bis ich geklärt, gilt rot der Göttergunst, gilt schwarz sie mehr, ob Ajax dort die Phalanx kehrt, den Felsblock stemmend gegen Feindesheer, sagt Shakespeare, dass er sich gedulden muss, bin grad befasst mit einem Tropfen Tau. Die Wolken, schaut, bereiten einen Guss, ich komm zu ihm, sobald der Himmel blau, von Waldefeu und Wiesengras dies Beet, ist edler als des Königs Park bereit. Es ruht mein Haupt auf dem Plumeau aus Klee, mein Schuh hier zwischen Veilchenbüscheln schreitet. Ein Wall aus heiteren Wolken uns umringt, der laue Wind verheißt gelindes Wetter. Nun fallen Tropfen spärlich noch beschwingt, teils in den Teich, teils auf die Blütenblätter. Zwar schon durchnässt auf meinem Gräserbett, seh ich der Kugel zu, die rollt hinunter am Halm, schwebt wie ein einsamer Planet und geht in meinem Kleidersaume unter. So tropft es von den Bäumen ringsherum. Üppig verströmt sich jeder Ast umher, der Wind nur tönet, sonst ist alles stumm. Kristalle schüttelt von den Blättern er. Die Sonne schon bleich, kommt nicht mehr heraus, mild ist ihr Perlenglanz. Mit nasser Locke kehr strahlend ich als Elf zurück nach Haus, geh lustig hin im perlbestickten Rocke.